Aus einem argen Traume aufgewacht, sitz ich im Bett und starre in die Nacht, mir kraut vor meiner eigenen Seele tief, die solche Bilder aus dem Dunkel rief. Die Sünden, die ich da im Traum getan, sind sie mein Eigenwerk, sind sie nur Wahn. Ach, was der schlimme Traum mir offenbart, ist bitter wahr, ist meine eigene Art. Aus eines unbestochenen Richters Mund ward mir ein Flecken meines Wesens kund. Zum Fenster atmet kühl die Nacht herein und schimmert nebelhaft im grauen Schein. O süßer Lichtertag, komm du heran und heile, was die Nacht mir angetan. Durchleuchte mich mit deiner Sonnetag, dass wieder ich vor dir bestehen mag und mache mich, ob's auch im Schmerze sei, vom Grauen dieser bösen Stunde frei. Beide 취ze sei, vom Rauen solchen Schmerzen, aus demjaersten Knotenk Torah-3-2-6-21. Untertitelung des ZDF, 2020